Neuer Tag bricht an und gemäß Impa soll ich mich auf den Weg zum Hateno-Institut begeben. Wie das genau heißt, und ganz kurz gucken. Das Vermächtnis, ja, stimmt das? Die Forscher des Hateno-Instituts in Hateno, genau. Hateno-Institut, okay. Mal direkt dorthin begeben. Eigentlich hätte noch. Ja, ich hätte noch Lust, irgendwie noch etwas meinen Gegenständen bei der großen Fee abzugraden. Das Hühlegewand ging ja. Die Hühlerkapuze auch, aber die Hühlerhose doch bitte zu wenig. Und es soll ja gemäß der großen Fee auch einen Set-Bonus geben. Gigi, schaut auch alles. Was wir nachher noch ein paar Monsterzutaten? Der schon so früh geöffnet haben. Hallo! Schönen guten Tag! Willkommen! Ah, wir haben schon alles geöffnet, okay. Wunderbar. Also kaum Geld, aber mal schauen. Ah, hör mal! Ich habe mir schon die ganze Zeit gedacht. Du bist ein Meister mit dem Bogen, oder? Jetzt bringen wir Blut zu den Wallungen wie gute Bogenschützen. Wie wär's, sagst du mir, wie gut du mit dem Bogen umgehen kannst? Ja, bin dabei. Prima! Du musst einfach nur die Laterne bei der Stadt der Göttin anzünden. Stadt der Göttin? Warum das? Kennst du nicht die Stadt der Göttin? Die ist an der Quelle vor Impas Anwesen. Ich habe keine Ahnung, wer sie dort errichtet hat, aber sie sieht sehr, sehr alt aus. Aha, du meinst sie mit dem Latz unterm Maul. Machst du das jetzt oder nicht? Ja, ja, ich mach schon. Ich freue mich schon mal. Was entzünden soll ich das? Feuerpfeile hat dir noch. Ziemlich teuer. Kann man gerade direkt bei dir noch. Ja, ja, kein Problem. Ich könnte aber ein bisschen Kohle gebrauchen. Hast du vielleicht irgendwo. Oh, jetzt wird schwierig. Habe ich überhaupt noch etwas zu verkaufen? Es könnte jetzt echt schwierig werden. Mittlerweile habe ich ja einige schon angesammelt. Sogar frische Eier. Nee, da will ich jetzt nichts verkaufen. Habe ich nicht irgendwo noch eine Route mit oder so etwas? Hammer bringt noch gerade viel. Bockblin Hau, ich glaube, ich brauchte bei der großen Fee nichts dafür. Ich denke mal, 30 dürften aufgehen. Tolle Ware, kauf alles an. Ja, ja. Mach du mal. Habe ich sonst noch irgendwas in Übermaß? Ah, hier unten habe ich ja was. Ein Topaz. Ja, ist gut. Meine Tasche, ey. Ich finde hier kaum etwas. Ziegenbutter, Oktok-Tentakel. Was lass mal noch? Ja, ja, ich weiß, ich bin nicht doof. Ja, stell mir halt das Herz noch völlig schnell. So, bist du gar nicht. So, Feuerpfeile. Ich glaube überhaupt noch. 12 Stück, aber je nachdem. Ein paar können nicht schaden. Mann, ist das teuer, ey. 100 Rubine für 5 Feuerpfeile. Die macht ein Geschäft hier. Okay, ja, muss erst wohl ihre Quests machen, bevor ich das einkaufen kann, dann von mir aus. So. Hier oder was? Ja, 4 Stück sind's. So viel kann ich auch sehen. Nein, was macht er? Puh. War das knapp. Meine Güte, der Bogen ist doch hier. Da ist doch der Bogen, haben wir gerade der falsche Pfeil. Ah, hier haben wir. So, das Nummer 1. So, Treffer von hier hinten. Jo. Na toll. Diese miesen Bögen halten echt nichts mehr aus. So. Das war's jetzt. Oh, hallo Huhn. Was meinst du dazu? Offenbar gar nichts. Dann schaue ich doch mal, ob mir jetzt vielleicht was verkaufen möchte. Ich habe alles gesehen. Hä? Von hier aus? Wie? Das ist gar keine Fenster.
Hey du, ich hatte zugesehen. So schön für dich. Da ist richtig was drauf. Da habe ich langsam mal wieder Herzklopfen gekriegt. Hä? Das ist auch ein meisterlicher Bogenschütze. Moment, geben wir uns gewissen Gründen eher aus dem Weg. Tut mir leid. Wenn ich noch einmal verspüren würde. Oh, ist das plötzlich heiß hier? Dann sind wir hier für dich. Oh, so eine grobe. Dankeschön. Wie umgesattelt haben wir mit dem Bogen geübt. Wie bereits erwähnt, es tut mir leid für dich. Kann ich da einen Satz sehen? Oh, Entschuldigung, ich will eigentlich eher das kaufen. Also, doch die falsche hat die echt nur Bögen, also sprich Pfeile. Verdammt, ich gab's doch überall Läden. Das normale Zutaten bringt mir auch nichts. Da vorne war der Klamottenladen. Verdammt ich. Da wird auch irgendwie einer weg. Egal. Soll mich jetzt gemäß Impas Anweisung auf den Weg machen? Ja oder nein? Eigentlich spricht ja nichts dagegen, obwohl... Ich würde ja eher noch gerne gucken. Wegen der Fee... Hier gibt's Kleider! Ja, ich weiß, ich hab schon. Die Feenquelle. Da war ich zwar schon oben. Dann ist da ja nichts zu holen. Andererseits... Die kleinen Feen. Wie könnte ich die vielleicht doch schnappen noch? Regen. Das vielleicht sogar zugute kommt bei den Feen. Also im Prinzip, wenn Feen ähnlich reagieren wie wilde Tiere, sage ich jetzt mal, müsste doch Anschleichen reichen. Da war plötzlich sehr wenige hier. Geht's noch höher? Kommt ja auch mal runter, dann muss man zum nächsten begeben. Komm runter, komm runter. Wir fehlen auch am Tag. Okay, vielen Dank, Schickerstein. Wo wachen die jetzt auf? Feen. Einfach hier. Materialien. Es wäre gesagt, sie wären lebende Wesen. Aber okay, wenn der Schickerstein meint, sind Materialien von mir aus... Mist. Eine Fee ist gut, zwei sind besser. Jo. Wie sieht's aus? Eine dritte wäre natürlich auch nicht schlecht. Ist jetzt dritte irgendwie weg. Ah, die ist davon geschwebt. Da haben wir noch eine. Uff, da noch nie im Leben hoch. Wenn es nicht merkt. Nee, zwei müssen reichen. Zwei müssen reichen. Okay. Ganz kurz auf der Karte gucken. Ich habe sonst ja schon relativ viel gemacht. Der Rüstungsladen, Gasthaus, Krämerladen, Krämerladen. Ja, Zutaten. Da waren normale Lebensmittelzutaten, keine Monsterteile, das in der Art. Da haben wir noch einen Krog gefunden, okay. Ja. Atheno-Institut ist da drüben. Ich denke, es ist am besten, ich baue mich hier zurück und... Oh, da ist mein Pferd noch. Stimmt, aber ganz vergessen, ey. Das könnte böse enden. Aber erstmal... hierhin teleportieren. Ja, also das mit dem Feen war von mir auch total blödsinnig. Von wegen, braucht er irgendwie... Ich dachte echt schon von wegen, das ist ein Insekt, braucht irgendwie ein Käfernetz, so etwas in der Art. Aber nee. Anschleichen reicht auch. Käfernetz. Sind wir aber Skyward oder was? Nee. Nee, sind wir nicht.
Also immer noch. Kann man ein Pferdchen rufen? Hat mich wohl nicht gehört, der wundert mich nicht wirklich. Zwillingsberg, wenn das dann da vorne ist. Was sagt die Karte da vorne? Gut, ich muss sowieso bis hier hin. Eventuell, wenn ich Glück habe, hört es mich hier. Kurz oder Kakariko-Brücke. Mit ein bisschen Glück eben. Habe ich irgendwas übersehen? Da sind die Gori-Wälder. Dieser Maronus oder wie er heißt, haben doch irgendwie erwähnt, ich soll dem Hylia-Fluss folgen, damit ich ihn irgendwie wieder finden kann oder so. Nein, Hylia-Fluss folgen, der ist ja gut. Müsste aber schon der hier sein, war das sogar hier durch? Da stand eigentlich dort oben, so was es gezeigt hat, müsste es dort hinten gewesen sein. Ja, ein anderes Mal. Da habe ich noch genug zu tun. Ja, mal gucken. Na? Verdammt. Ich dachte immer, Pferde hätten so gute Ohren. Wo ist denn das Teil? So weit weg ist es gar nicht mehr. Immer noch nicht zu sehen. Ach komm schon. Dalmatine, hallo. Ja, ich weiß, den Namen, den ich gegeben habe, war bescheuert, aber trotzdem, kannst du mir das nicht antun. Das geht doch. Was machen Sie denn hier? Mit Überkörperbau. Du scheinst mit schweren Bogen umgehen zu können. Wenn Sie vielleicht der Jägerbande beitreten. Vergiss es. Du willst nicht. Du weißt nicht, was ich zu sagen habe. Die Jägerbande ist eine kampferprobte Truppe, um Meister Koga dem Helden Einhalt gebieten will. Dein Leben gehört mir. Bin ich jetzt nicht cool? Haben wir was getan? Hey! Hätte ja funktionieren können. Trottel, ey. Ist das ein Kopf? Wow. Eine Schwertbanane? Was zeigt denn so etwas? Das sind also die Jäger. Ach du Scheibenkleister. Was die Waffen bei sich tragen. Oh, die sehe ich garantiert noch öfters. Fürchte ich zumindest. Ah, da kommt es ja endlich. Ja, braves Pferdchen, braves Pferdchen. Hast du gut gemacht. So, jetzt aber los. Nicht da lang. Das ist wahnsinnig. Also Brücke. Ja, das machst du sehr gut. Ach ja, so macht Reisen noch viel mehr Laune. Ist das wieder so von einer Jägerbande? Ja. Man wäre schon... Okay. Wäre schon der nächste Turm. Ziegenbock. Wo gehst du denn hin? Ah. Trotzdem welche Aussicht. Oh, da haben noch ein paar Monster da unten. Oh, dann noch einer. Schönen guten Tag, wie geht's denn so? Ich hab... würdest du bitte ein bisschen schneller gehen? So, ich muss auch wieder nicht. Mann, also, ganz ehrlich, Dalmatine, du lässt dich schon schwer steuern.
Oh. Bitte sag mir, dass ihr alle deaktiviert seid. Aber Martine sagt wohl nein. Spürt sie es etwa? Nö, scheint soweit alles in Ordnung zu sein. Das sind wieder mal sehr, sehr viele. Wir haben uns auf einem großen Plateau und dann plötzlich alle angegriffen. Ganz ruhig, ganz ruhig. Mann, ist das total schwer zu zähmen. Wenn ich schon mal hier bin. Die kann ich sicher auch mal irgendwo, irgendwann verkaufen oder irgendwie gebrauchen. So, dann noch eine antike Schraube. Nur antike Schrauben. Hier noch ein Zahnrad. Okay. Gute Perspektive. Mich zu töten oder was? Hallo. Mein Name ist Britus. Bist du hier, um die Hateno-Festung zu besichtigen? Ja, schon. Ja, es lohnt sich, wieder herzukommen. Die Hateno-Festung war Hatenos letzte Verteidigungslinie gegen die große Verheerung. Ich finde, jeder soll sie einmal im Leben besucht haben. Na gut, wenn natürlich so viele hier sind, ist unwahrscheinlich, dass die Dinge plötzlich zum Leben erweckt werden. Oh, noch ein bisschen was kochen, sehr gut. Die eigentliche Frage ist eher, ich habe ja eigentlich schon relativ viel. Vielleicht eher noch ein bisschen was für Ausdauer oder so etwas. Heilwulgras. Also eine Ausdauer auffüllen, Ausdauerkrabbe. Schleichglöckchen. Bisschen mehr Rüstung kann echt nicht schaden. Jetzt muss man mal schauen, ich mache das am besten ein bisschen Geflügel dazu. Damit es schmackhaft wird. Ein bisschen Chili zum Verfeinern. Passt doch. Na, du Kochtopf, was wirfst du mir zurück? Fleischkürbis. Sieht zwar interessant aus, wollte aber einen kreativen Kürbis irgendwie Gerechten beigeben. Versuch ich's doch mal. Ich könnte natürlich mal 2 nehmen. Das Abwehrdampfobst. Oh ja, das hört meine Verteidigung doch um einiges. Sehr, sehr schön. Was kann ich jetzt hier noch alles geben? Das ist ja eher für Tränke. Also Medizinverarbeitung, genau. Ausdauerling. Okay, irgendwann doch was mit extra Herzen. Ah, das Heilgras. Du weißt nur 2 dabei. Bonus auf Angriffskraft. Das fortbewegen kann. Größere Schnelligkeit. Ein bisschen Ei noch und... was kann man jetzt noch dazugeben? Ich riskiere es mal. Dampffleisch, das wollte ich jetzt eigentlich nicht wirklich. Steigern, Ausdauerling. Habe ich aber eigentlich noch genug. Ja, dann reicht's auch. Das ist aber praktisch, wäre irgendwie so ein Kochbuch. Oh! Da habe ich doch wieder was Ähnliches, aber nicht so Pfeile.
Noch ein bisschen mehr Ausdauer. Hm. Ja, doch, ist eine schöne Mauer. Die aber doch irgendwie sehr baufällig aussieht. Hm. Ja. Ja, doch, kann man machen. Was gibt's da hinten noch Schönes? Ah, das ist ein Reiter. Moment, warten Sie bitte, der Herr. Ich hätte noch eine Frage. Oder die Dame? Der Wahnsinn, was hat denn schon mal jemand gesagt? Nicht, Leute haben einfach alle weder Ahnung noch Geschmack. Hm. Hatte gehofft, wir können ein bisschen mehr erzählen hier. Was soll das sein? Provisorisches Nachtlager? Mann, oh Mann, oh Mann, ey. Hier kriegen wir auch nichts. Mal gucken, habe ich irgendwo... Damit hat das allerdings nicht gerechnet, dass sowas noch rauskommt, so eine Kiste. Monster in der Kiste. Ja. Hier erlebt man echt alles. Was wäre denn da noch versteckt? Hüpp. Oh, 2 Truhen. Ein Opal, sehr schön, zum Verkaufen. Und was haben wir hier in dieser Wunderkiste? Ein Tierschild. Bisschen schwächer als die ich aktuell habe. Moment, hier war's. Das war sowas von klar. Ui, das ist mich entdeckt, Mann. Ja, ein Krocksam für dich. Tschüssi. Ja. Tschüssi. Ja. Wieder ein paar Krocksamen für Maronus. Aber jetzt hier doch irgendwo... Ah, da... Oh nein, das ist ein Riesenpilz. Schade. Hat hier irgendwo noch etwas zum Abbauen gesehen? Na egal. So, hier wieder wilde Tiere und da... Ist da... Ich habe ja... Mann, scheiß Schleim, ey. Hab ich echt eine Hütte übersehen? Wie doof bin ich ein bisschen... Ah, ist mit Bienen dran. Kein Bock drauf. Schönen guten Tag. Da strahlt die Augen der verfluchten Statue in dunklem Licht, durchbohren sie und das Siegel der Prüfung bricht. Das heißt wohl, hier drüben müsste es sein. Was müsste das sein? Wer bist du denn? Oh, du hast sicher eine Frage zur Archäologie. Deswegen wendest du dich an Kalib, Koryphäe der antiken Forschung. Was? Du hast keine Ahnung, wovon ich rede? Wer ich überhaupt bin? Ich bin Kalib. Ich habe mein Leben der Erforschung von antiken Schreinen gewidmet. Ich bevorzuge allerdings Magister Kalib oder auch nur Magister, so nennen mich die meisten. Oder sollen sie zumindest. Wie dem auch sei. Ich bin gerade mit dem Entziffern dieser alten Inschrift beschäftigt, da habe ich keine Zeit für Laiengespräche. Die Inschrift? Lange Jahre lang erforscht das Thema schon. Das könnte die Entdeckung des Jahrhunderts werden. Der muss auch ständig auf der Hut vor Thesendieben sein, die sich meiner Arbeit mächtigen möchten. Die von meiner Familie kann ich von dieser Forschung erzählen. Verstehst du? Oh, komm schon. Magister. Also wird gerade Magister genannt. Nicht einfach nur Kalib, sondern Magister. Das klang auch noch so ehrlich gemeint. War es ja auch. Nun? So viel intellektueller Eifer sollte man natürlich belohnen. Gut, dann gebe ich dem Ganzen unter uns einen Einblick. Erstrahlend die Augen der verfluchten Statue in dunklem Licht, durchbohre sie und das Siegel der Prüfung bricht. Das ist die Inschrift, die ich zu entschlüsseln versuche. Was ist du jetzt einer dieser Haber den Horizont als Laien gänzlich übersteigt? Nun weißt du, was ein wahrer Magister leistet. Tagsüber Schreine ausgraben und nachts solche Kopfnüsse knacken. Soll man nun wirklich wieder meine Arbeit widmen? Ja, ein andermal. Ja, können wir ein bisschen quatschen und schon. Cool. Hier spukt's. Ja, ist soweit alles klar, gar kein Problem.
Sonst hat er hier nichts. Eine Statue in dunklem Licht. Durchbohre sie und das Siegel der Prüfung bricht. Gemäß Stiegerstein, die verfluchte Statue. Ja, sondern man hat auch das Siegel der Prüfung. Das heißt... Wenn es hier irgendwo ein Schrein ist, eventuell die Frage, wo genau. Irgendwie auffällig sieht hier alles ein bisschen aus. Anscheinend war genug Pfeile dabei. 3 Bombenpfeile bloß. Das sollen wir doch ein bisschen aufsparen. Die Karte sagt mir sonst aber auch nichts. Schade. Natürlich nicht so schicker Stamm. Wenn wir wieder dahin, ja, das ist soweit in Ordnung. Was haben wir da Schönes? Verlassen? Ernsthaft? Okay. Der nächste Schrein könnte hier überall in der Nähe sein. Ich frage mich gerade, wo eigentlich der große Turm abgeblieben ist. Ich habe doch hier vorhin irgendwo einen Turm gesehen. Hä? Ist er so gut versteckt? Seltsam.